So, du hältst das da und schaust da durch. Da schaust durch. Ja, da schaust durch. Ja. Dass du mich siehst, ja? Ja, ja. Da siehst du mich, okay? Ja. Siehst du mich? Und verfolg mich auch, wenn ich gehe, verfolg mich da, ja? Ja? Weil ich bin nämlich der wahre Kammerjäger. Aber klar ist es nicht. Nein, du musst ein bissel die Finger weggeben, bitte, von da. Ach so, da, ja, jetzt machen wir das Ganze noch einmal, ja. Gut, ja, jetzt, na, zu mir. Du brauchst nur auf das da. Ich weiß schon. Ja, brauchst nichts zu sehen, ne? Ja, ich bin's, der Sohn, der Bub, ne? Der Robert, ne? Scheiße, ich sehe durch die Lesebrille nichts, jetzt sehe ich meinen Vater besser. Du bist ein perfekter Kameramann, nicht nur ein Kammerjäger. Ich war seinerzeit ja Regisseur, ne? Also ja, okay, Papa. Es hat mich sehr gefreut. Wir müssen aber leider noch zwei Stücke noch. Eins muss ich noch vorführen. Moment, und du warst seinerzeit, Kappe. Du warst Herrenmodeverkäufer, du warst Herrenmodeverkäufer, das weiß ich. Und was sagst du zu meinem Wundergürtel? Ich gebe mal die Lesebrille weg da. Zu meinem Wundergürtel, dass man es besser sieht. Ist das drauf? Was weiß ich noch? Dieser Gürtel da, dieser Hosengürtel, dieser Hosengürtel, ja? Ja, ist drauf. Geh näher zu, ja, man macht das einfach. Schieb diesen Balken da, diesen unsichtbaren Balken auf die andere Seite und schon ist der Gurtanfang heraus, ja, und reingeben ist überhaupt leicht, wenn man überhaupt angesoffen ist, ja, da macht man's dann so und das muss man dann einführen in diese, wie heißt das, in das, in die Latschen. In die Latschen, ja, ja. Zusammenziehen, ja. Ja. Und irgendwie wieder da reingeben in diese Schlaufen, ja. Ein Haken. Also danke, es war sicher interessant. Auf Wiedersehen. Perfekt. Bis zum nächsten Mal. Wiedersehen. Okay.